Dann isch er wieder ganz still und rüebig dort gestanden und hat gewartet, bis etwas läuft. Nach einer Weile kommt eine grosse schwarze Katz dort spazieren. Wo sie ganz nah beim Dani zu war, hat der Dani wieder tief Luft geholt und hat gemacht. Das Büssi ist so verschrocken, dass es einen halben Meter hohen Satz gemacht hat und in einer Geschwinde auf den nächsten Töpfelbaum rauf ist, wie wenn der grösste Bernhardiner hinter ihm her wäre. Dort ist es die längste Zeit oben gehockt und hat ängstlich zwischen den Blättern durchgeschächt. Du hätt aber der Dani müssen lachen. Als er fertig war, ist er wieder hinter das Gebüsch. Ganz still und rüebig ist er dort gestanden und hat gewartet, bis etwas läuft. Nach einer Weile kommt Fräulein Binkeli mit dem Dani im Mittag. Ja, nicht jemand Kraut und Kappis durcheinander, wie sonst Säulefutter. Nein, nein, drei Schüsseln auf einem Tablett, Blumenkohl, Herdöpfelstock und Zwetschgenmus zum Dessert. Und das hat sie alles schön nebeneinander ins Säuletrog geleert und dann hat sie gerufen: „Dani! Dani! Essen, essen, komm, komm, bevor es kalt wird.“